Ist echt die Ray-Ban? Ja. Kann ich schnell mal anziehen? Also wenn ich jetzt die wäre. Schau, ich war jetzt so dich, du siehst so voll aus wie du, du gibst mir ein Interview. Wie machst du ein Interview? Wenn ich ein Interview mache. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin endlich zurück in Basel und heute interviewen wir ein paar Leute, stellen sie ein paar Fragen und ja, bin nicht allein. Nämlich der Amos und der Mischa sind auch dabei. Los geht's. Wie heisst du? Julian. Also Julian, bist du ein Fan von der Schweizer Nazi? Ja. Also findest du die Schweizer Fußball-Nazi cool? Du bist ein bisschen Nazi-Fan, oder? Gut so, ja. Findest du Embolo, findest du einen guten Spieler? Ja. Hat jetzt noch kein Goal geschossen, aber Flavio Stucki, ich habe von dem gehört, hat ein Goal geschossen gegen Albanien, glaube ich. Nein, voll nicht. Hast du nicht gesehen? Also kennst du Flavio Stucki kennst du nicht? Ah, easy, so. Weißt du denn, wer der Schweizer Nazi-Trainer ist? Nein. Denke dir, Unfruchtbarkeit ist erblich? Nein. Ja, jetzt gehen wir mal am Barfi mal schauen, was die Leute dort noch so zu sagen haben. Ihr habt jetzt Zeit für ein Interview. Okay, habt ihr gehört von Flavio Stucki, der ist verpflichtet worden für die Nazi und hat es auch mega gut gespielt an der EM. Was haltet ihr von diesem Spieler? Ich finde ihn eigentlich gut. So, salut zusammen, ich bin Eileen und ich bin vor die ganze Zeit hinter der Cam gewesen und jetzt bin ich da auch mal vor der Kamera und ich hatte eigentlich vor für den lieben Stucki auch noch ein paar Leute. Haben Sie schnell Zeit für ein kleines Interview? Ganz kurz. Meine Mutter hat Unfruchtbarkeit. Könnte das sein, dass ich das auch habe? Ich denke nicht. Wer ist denn dein Lieblingsspieler? Wenn du am Sonntag drehst, ist immer ein bisschen das Problem, Leute zu finden. Scheisst ein bisschen rein. Aber ja, finden wir schon noch irgendjemanden. Fußballer schießen mit der Hand schon immer Ja, das ein bisschen ist so. rein eigentlich. Ja. Das ist, wieso ich nicht Fußballer bin. Denke ihr, an deren Europameisterschaft wird Deutschland wieder so hoch gewinnen gegen Brasilien? Wenn der Neymar wieder verletzt ist, vielleicht. Ja. Könnte sein. Könnte sein. Könnte sein. Wie alt bist du? 29. Wer ist der bekannteste Schweizer Fußballer? Ich würde sagen Alexander Frei. Findest du jetzt, bist du ein grosser Fan von Flavio Stucki? Ja. Arsch oder Titten? Schwierig. Kombination? Jetzt komme ich da so dumm über. Nein. Nein, ich mach dich nicht rein, wenn du dumme Antwort ist, keine Angst. Flavio Stucki, neuer Spieler von der Schweizer Nazi. Noch nie gehört. Gehört. Sieht er aus? Ich weiss nicht, ob ich Bild. So sieht er aus. Der ist noch ganz jung. Wirklich, das Gesicht habe ich noch nie gesehen. Noch nie gesehen. Ein Blick am Abend so lesen und so. Ich Ach, also, das hast du noch nie gesehen, das Spiel? Jetzt echt nicht? Kennst du den? Nein, nicht wirklich. Noch nie gesehen in eurem ganzen Leben. Was denkst du, wer wird die EM gewinnen? Ich muss. Frankreich. Frankreich. Ja. Was denkst du? Ich habe keine Ahnung, es interessiert mich eigentlich auch nicht. Wenn ihr noch irgendjemanden grüßen? Ja, und Grüße nach Deutschland. Schneiden wir raus.